Vom 24. Juni bis zum 11. Juli waren wir mit unserem Hupsi durch Deutschland unterwegs. Auf rund 2200 Kilometern entdeckten wir 7 besondere Orte in 6 Bundesländern. In der Videoreihe unter dem Motto Fachwerk, Wasser und Panorama nehmen wir euch mit zu den schönsten Momenten unserer Reise. Im letzten Teil erkundeten wir die Wasserstadt Brandenburg an der Havel. Nun führt uns die Reise weiter an die Ostsee auf den 5-Sterne-Campingpark Kühlungsborn. Freut euch auf die kilometerlange Strandpromenade, maritimes Ostseeflair und eine Fahrt mit der historischen Dampfeisenbahn Molly. Am Sonntagmorgen verabschiedeten wir uns von Brandenburg an der Havel und machten uns gegen 9:15 auf den Weg zu unserem nächsten Ziel an der Ostsee. Die Straßen ziehen an uns vorbei, wir lassen den letzten Ort zurück. Vor uns liegt ein neues Ziel, voll mit neuen Geschichten. Wir schauen nach vorn, lassen uns treiben. Jeder Kilometer bringt uns dorthin. Ein Ziel, das schon in Gedanken beginnt, lang bevor wir dort ankommen. Wir fahren dem Meer entgegen, dahin, wo der Wind Geschichten erzählt, wo Strandkörbe auf uns warten und die Küste ihren eigenen Rhythmus lebt. Wir freuen uns auf Wege am Wasser, auf Möwen über den Wellen, auf diese besonderen Momente, die man nicht planen kann. Hey. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Yeah. Die Promenade, die Dünen, das Meer, alles wartet noch ein Stück entfernt. Und während die Landschaft vorbeizieht, wird die Vorfreude immer mehr. Manchmal beginnt der Moment, schon auf dem Weg zum neuen Ort. Die Fahrt gehört zur Geschichte, die wir gerade schreiben. Wir fahren dem Meer entgegen, mit Bildern im Kopf und Freude dabei. Bald hören wir das Rauschen der Wellen und die Küste ist nicht mehr weit. Wir lassen uns überraschen von allem, was jetzt noch kommt. Und wir genießen jeden Teil dieser Reise. Nach 265 Kilometern erreichten wir gegen 13 Uhr den Campingpark Kühlungsborn. Bereits im Vorfeld hatten wir einen Komfortstellplatz reserviert. Der Stellplatz bot mit rund 130 Quadratmetern viel Platz und verfügte sogar über einen eigenen Frischwasseranschluss sowie eine Grauwasserentsorgung. Für 4 Nächte zahlten wir insgesamt 312 €, also 78 € pro Nacht. Darin enthalten waren der Stellplatz inklusive Hund, Strom, die Nutzung der Sanitäranlagen sowie die Kurabgabe.
Das ist zwar sicherlich nicht gerade günstig, aber angesichts der Lage und der umfangreichen Ausstattung empfinden wir den Preis als nachvollziehbar. Direkt an der Ostsee gelegen, bietet der Campingpark beste Voraussetzungen, um die Strandpromenade und die Umgebung zu Fuß oder mit dem Fahrrad zu erkunden. Auch die Ausstattung des Platzes lässt kaum Wünsche offen. Vor dem Eingang befindet sich ein Supermarkt, sodass Einkäufe bequem zu Fuß erledigt werden können. Auf dem Gelände gibt es 2 Restaurants, verschiedene Sport- und Freizeitangebote sowie ein Spielplatz und Kinderanimation. Ein echtes Highlight des Campingparks sind für uns die Sanitärgebäude. Unter dem Namen Poseidons Reich verbergen sich die 3 Themengebäude Poseidon, Aphrodite und Athene. Sie gehören definitiv zu den schönsten Sanitäranlagen, die wir bislang auf einem Campingplatz gesehen haben. Mediterrane Fliesen, harmonische Farben und die liebevoll gestaltete Architektur schaffen eine besondere Atmosphäre. In den Gebäuden Poseidon und Aphrodite stehen Hundebesitzern zusätzlich Hundeduschen zur Verfügung. Ergänzt wird das Angebot durch private Mietbäder, die bei Bedarf gebucht werden können. Während unseres gesamten Aufenthalts waren die Sanitärgebäude äußerst gepflegt und sauber. Den Wellnessbereich Ostsee-Spa sowie den Fitnessraum können wir nicht beurteilen, da wir diese Angebote nicht genutzt haben. Über 5 Ausgänge, die mit einer Zutrittskarte geöffnet werden, gelangt man direkt an den kilometerlangen Sandstrand. Besonders gut gefallen hat uns der Waldpfad zwischen Campingplatz und Strand. Er verläuft parallel zur Ostsee und bietet eine ruhige, schattige Verbindung in Richtung Kühlungsborn West. Nach etwa 10 bis 15 Minuten erreicht man von dort aus die Promenade mit dem bekannten Riesenrad. Nach dem Check-in wurden wir von einem Mitarbeiter zu unserem reservierten Komfortstellplatz begleitet. Dort angekommen, richteten wir zunächst unseren Stellplatz ein, bevor es uns an den Strand zog. Die Ostsee präsentierte sich allerdings etwas anders als erwartet. Am Ufer hatten sich Tang und Seegras angesammelt und das Wasser wirkte recht aufgewühlt. Da das Wetter während unseres weiteren Aufenthalts leider nicht mehr zum Baden einlud, blieb es bei diesem kurzen Strandbesuch. Stattdessen nutzten wir die nächsten Tage, um Kühlungsborn und die Umgebung zu erkunden. Nach dem kurzen Abstecher ans Meer machte sich der Hunger bemerkbar. Deshalb kehrten wir zu einem späten Mittagessen im italienischen Ristorante da Celando ein. Auf der schönen Terrasse ließen wir uns eine leckere Pizza schmecken und genossen die sommerliche Atmosphäre. Gut gestärkt machten wir uns anschließend auf den Weg zur Promenade. Bei einem ersten Spaziergang verschafften wir uns einen Eindruck von Kühlungsborn und ließen die ruhige Stimmung an der Ostsee auf uns wirken. Der Name Kühlungsborn geht übrigens auf die südlich gelegene Hügellandschaft Kühlung und den Begriff Born für Quelle oder Brunnen zurück. Der heutige Name entstand 1938, als die Orte Arendsee, Brunshaupten und Fulgen zur neuen Stadt Kühlungsborn zusammengeführt wurden. Die beiden Ortsteile Kühlungsborn West und Kühlungsborn Ost liegen etwa 2 Kilometer voneinander entfernt und sind durch die Strandpromenade miteinander verbunden. In Kühlungsborn West prägt vor allem das große Riesenrad das Erscheinungsbild an der Promenade. Die bekannte Seebrücke befindet sich hingegen in Kühlungsborn Ost. Die Strandpromenade ist weniger eine klassische Einkaufs- und Flaniermeile direkt am Meer. Restaurants, Cafés und Geschäfte befinden sich überwiegend in den dahinterliegenden Bereichen, besonders rund um die Ostseeallee.
Dadurch wirkt die Promenade selbst ruhiger und bietet viel Platz für Spaziergänge mit Blick auf die Ostsee. Ein stimmungsvoller Sonnenuntergang bildete den perfekten Abschluss unseres ersten Tages in Kühlungsborn. As the sun sinks low, painting skies of gold, a soft whisper calls in the twilight's hold. The day slips away like a secret untold in the golden hour where magic unfolds. Shadows stretch long as the colors ignite, a dance of the day turning into the night. The world slows its breath, caught in the light of the golden hour, so pure and so bright. When the sun goes to sleep behind the horizon's line, a new dream begins in the soft moonshine, in the golden eye, we find what's divine. Am Montag zeigte sich das Wetter von einer ganz anderen Seite. Schon während des Frühstücks begann es zu regnen und es war deutlich kühler als noch am Vortag. Als der Regen am Nachmittag nachließ, zog es uns gegen 14:30 Uhr zu einem späten Mittagessen ins Restaurant Wotan an der Ostseeallee. Danach nutzten wir die trockene Phase für einen weiteren Spaziergang durch Kühlungsborn und genossen die entspannte Atmosphäre. Unser Weg führte uns auch durch die Passage unter den Kolonnaden. Diese kleine Flaniermeile am Baltikplatz lädt mit Cafés, Restaurants und kleinen Geschäften zum Verweilen ein. Von dort ging es weiter durch die Hermannstraße, einer der belebtesten Straßen des Ortes. Zwischen Boutiquen, Cafés und kleinen Läden herrscht eine angenehme Urlaubsstimmung. Zum Abschluss unseres Spaziergangs kehrten wir zum Baltikplatz zurück. Auf der Terrasse der Baltic Beach Bar gönnten wir uns Kaffee, Kuchen und eine leckere Erdbeerbowle. Dabei genossen wir den Blick auf die Ostsee und das Treiben rund um den Platz.
Am Dienstag meinte es die Sonne wieder gut mit uns. Bei strahlend blauem Himmel und angenehmen 22 Grad machten wir uns gegen 10 Uhr auf den Weg zum Bahnhof Kühlungsborn West. Dieser liegt nur etwa 1 Kilometer vom Campingplatz entfernt und ist Ausgangspunkt für eine Fahrt mit der historischen Dampfeisenbahn Molly. Bereits seit 1886 verbindet die Schmalspurbahn Bad Doberan mit Heiligendamm. 1910 wurde die Strecke bis zum heutigen Bahnhof Kühlungsborn West verlängert. Mit einer über 135-jährigen Geschichte zählt der Molly zu den ältesten, regelmäßig betriebenen Schmalspurbahnen Deutschlands. An 365 Tagen im Jahr schnauft und dampft der Molly zwischen Bad Doberan und Kühlungsborn und gehört bis heute zu den bekanntesten Sehenswürdigkeiten der Region. Wie der Molly zu seinem Namen kam, ist bis heute nicht eindeutig geklärt. Der bekanntesten Überlieferung zufolge wollte einst eine ältere Dame mit ihrem kleinen Mops namens Molly in den Zug steigen. Als der Hund plötzlich davonlief, rief sie laut auf Plattdeutsch: „Molly, bleib stehen!" Der Lokführer glaubte, der Zuruf gelte dem Zug, legte eine Vollbremsung ein und seitdem soll die kleine Dampfbahn im Volksmund den Namen Molly tragen. A whistle breaks the quiet air, the old train comes alive, slowly rolling down the track with every breath and drive. Open windows, laughing eyes, warm wind in our hair, watching little moments pass without a single care. No need to hurry, we've got all day, just let the rhythm lead the way. Above the treetops, everything feels right. The wheels keep singing, the tracks roll on. Some days don't need much more to become your favorite one. Gegen 11 Uhr erreichten wir Bad Doberan. Die Stadt zählt zu den bedeutendsten Kur- und Residenzstädten Mecklenburgs. Ihren Namen verdankt sie einem Kloster, das hier bereits im 11. Jahrhundert gegründet wurde. Später entwickelte sich Bad Doberan zur Sommerresidenz der mecklenburgischen Herzöge und gilt als Wiege der ersten deutschen Seebäder. Der historische Ort lädt weniger zum ausgedehnten Einkaufsbummel als vielmehr zum entspannten Flanieren ein. Rund um die Mollystraße sorgen kleine Geschäfte, Cafés und regionale Läden für eine angenehme Atmosphäre. Unser Weg führte uns zum Camp, der historischen Parkanlage im Herzen der Stadt. Die beiden chinesisch inspirierten Pavillons verleihen diesem Platz ein ganz besonderes Flair und machen ihn bis heute zum Mittelpunkt Bad Doberans. Der rote Pavillon wurde während unseres Besuchs gerade saniert. Im weißen Pavillon, der heute als Café und Restaurant genutzt wird, legten wir eine kleine Pause ein und gönnten uns eine Erfrischung.
nächstes erkundeten wir das historische Klostergelände rund um das Doberaner Münster. Anders als ein Dom war ein Münster ursprünglich die Kirche eines Klosters. Seinen Namen verdankt das Doberaner Münster dem ehemaligen Zisterzienserkloster, das hier im Mittelalter bestand. Rund um die Kirche befinden sich zahlreiche historische Klostergebäude. Dazu gehören unter anderem das ehemalige Kornhaus sowie der liebevoll angelegte Klostergarten. Die ehemalige Klosterkirche zählt zu den bedeutendsten Bauwerken der norddeutschen Backsteingotik und gehört zu den besterhaltenen mittelalterlichen Klosteranlagen Europas. Mit dem Bau des Gotteshauses wurde im 13. Jahrhundert begonnen. Mehr als 700 Jahre später prägt es das Stadtbild von Bad Doberan noch immer. Auch das Innere des Münsters ist sehenswert. Die außergewöhnlich gut erhaltene mittelalterliche Ausstattung macht den besonderen Reiz aus. Zu den bekanntesten Ausstattungsstücken gehören der über 700 Jahre alte Flügelaltar, die prachtvolle Fürstenloge, das monumentale Reiterdenkmal sowie zahlreiche Grabmäler und Kunstwerke der mecklenburgischen Herzöge. Außerhalb der Klosteranlage befindet sich das Stadt- und Bädermuseum Möckelhaus. Das historische Gebäude informiert über die Geschichte Bad Doberans, des ehemaligen Klosters und der Entwicklung der ersten deutschen Seebäder. Nach unserem Rundgang kehrten wir zum Bahnhof zurück und traten mit dem nächsten Molly die Rückfahrt an. Ein warmer Tag liegt überm Land, ein leiser Pfiff zieht durch die Luft. Ganz langsam fährt der Zug jetzt los und nimmt uns einfach mit. Der Dampf steigt hoch und zieht davon, das Klackern gibt den Takt dazu.
Die Landschaft zieht ganz ruhig vorbei und jeder Blick fühlt sich leicht an. Wir lehnen uns zurück und lassen alles ziehen. Die schönsten Wege brauchen nicht immer viel Geschwindigkeit. Mit Volldampf geht es weiter. Auf etwa halber Strecke legten wir noch einen Zwischenstopp in Heiligendamm ein. Das älteste deutsche Seebad ist vor allem für seine klassizistischen weißen Villen bekannt und trägt deshalb den Beinamen Weiße Stadt am Meer. Neben dem breiten Sandstrand und der historischen Bäderarchitektur geht es hier insgesamt eher ruhig zu. Unser Aufenthalt fiel daher entsprechend kurz aus. Umso mehr begeisterte uns das hervorragende Essen im Restaurant Herzoglicher Wartesaal direkt am Bahnhof. Anschließend setzten wir unsere Rückfahrt fort und stiegen in Kühlungsborn Ost aus, um auch diesen Ortsteil etwas näher kennenzulernen. Natürlich durfte auch ein Spaziergang über die Seebrücke nicht fehlen. Von dort aus bot sich ein wunderschöner Ausblick auf das Meer und den langen Sandstrand. Entlang der Strandpromenade schlenderten wir gemütlich zurück nach Kühlungsborn West und genossen noch einmal das maritime Flair des Ostseebades. Bevor wir zum Wohnmobil zurückkehrten, legten wir noch einen Stopp auf der Terrasse des Restaurants Meergut ein. Bei einem Trink und einem leckeren Törtchen ließen wir den Tag mit herrlichem Meerblick in aller Ruhe ausklingen. Regen und wechselhaftes Wetter bestimmten den Mittwoch, sodass wir es etwas ruhiger angehen ließen. Am Nachmittag gönnten wir uns zunächst ein spätes Mittagessen im Restaurant Viels Essbar.
Anschließend bummelten wir noch zum Baltikplatz, wo wir im Café Röntgen bei Kaffee und Kuchen eine gemütliche Pause einlegten. Ansonsten verbrachten wir den Tag überwiegend auf dem Campingplatz. Manchmal gehört eben auch ein ruhiger Regentag zum Urlaub dazu. Am Donnerstag hieß es Abschied nehmen von Kühlungsborn. Bevor wir weiterfuhren, genossen wir noch ein letztes Mal den Blick aufs Meer. Damit endeten 4 schöne Tage an der Ostsee. Gespannt machten wir uns auf den Weg zu unserem 4. Reiseziel. Was wir in der Hansestadt Lübeck erlebt haben, erfahrt ihr im nächsten Teil unserer Deutschlandtour. Wir würden uns freuen, wenn ihr dann wieder mit dabei seid. Jeder Tag ist ein neues Kapitel. Wir sind anderswo und doch daheim. Wir folgen den Pfaden, die das Herz uns weist und finden das Glück, wohin wir auch reisen. Anderswo und doch daheim.